Ich wünsche dir eine wunderschöne gute Nacht. Aber ich möchte dir auch noch sagen, würde ich jedes Mal, wenn ich an dich denke, eine Wolke am Himmel entstehen, also würde jedes Mal, genau, wenn ich an dich denke, eine Wolke am Himmel entstehen, wäre der Himmel weiß, total weiß, weil ich immer an dich denke. Darum wünsche ich dir eine gute Nacht, schlafe schön und träume süß.